Hallo! Kuckuck! Ich bin der Trolli! Dämlich, aber gut. Was? Nicht. Schau jetzt mal, die tun da einfach Zeug rumstehen. Zmitzt im Weg rein. Was läuft mit euch falschen Leuten, ey? Ohne Scheiß jetzt. Räumt der Scheiße weg da. Komm, du dummes Kind. Hä? Bist du wieder am Schulschwänzen? Ich sehe es doch genau. So. Wieso? Darum wahrscheinlich. Wo sehen wir, wo haben wir sie da? Die Apiaristen da. Apotheker. Beekeeper da. Bam. Wir wollen natürlich wieder Honig haben. Ist schon logisch. Was ist das da? Ah, das ist, wo Käse hergestellt wird und so. Das läuft. Das ist in Ordnung. Das finde ich gut. Dann Werkzeug haben wir wieder ein bisschen. He? Habt ihr gesehen? Wir haben da wieder ein kleines bisschen an Werkzeug bekommen. Ist nicht viel, aber ein kleines bisschen und das ist doch schon etwas wert. Dann, wie sieht es aus mit, da sind wir halt immer noch hinten an. Der Schneider, der kommt einfach nicht nach. Wo haben wir denn da, ist er? Er ist natürlich auch nicht zugewiesen, darum kommt er, es ist ja logisch dann, oder? Also meistens, in den meisten Fällen. Ja, mit dem warte ich noch ein bisschen. Der ist jetzt momentan noch nicht so, ja. Weißt du schon, was ich meine? Ah, schau, wir haben ja das Feld. Wir haben ja ein Feld. Dann machen wir mal Barley. Work. 1, 2. Bam. Und da haben wir ja auch noch Felder, ich Idiot. Ich habe ja letztes Mal gesagt, wir haben gar keine Felder. Mal, wir haben Felder, wir haben Felder. Sojabohnen, wieso auch nicht? Bam, bam. Und da, was haben wir? Da haben wir Kohl, glaubst du, ist das? Ja, machen das Zeug. Bam, bam. Und dann läuft die ganze Sache auch. So, schnell das Mikro ein bisschen verschieben, weil ich jetzt gerade meine Position am Ändern bin. So, geändert. Ist nichts passiert, es bleibt alles beim Alten. Was ist da los? Ah. Okay. Ja, wie man die Joists macht, das weiß ich halt jetzt noch nicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Müsste ich mal den Herr Google fragen. So, was bringst denn du mir? Der bringt mir Kleidung. Weißt du was? Komm, wir kaufen uns jetzt mal ein bisschen Kleidung. Ja? Das machen wir jetzt. Und zwar 50 von dem. Und 50 von dem. Und ja, das langt. Okay. Der will von mir 1500. Das kann er gern haben eigentlich, theoretisch. Ungern, aber eher. Warte jetzt mal, das sind 10. Aber ich brauche 1500, das sind etwa 150. Und tschüss. Was bringst denn du mir sonst noch so? Also weißt du, so Zeugs, so Warmcoat, nein, Woolcoat könntest du mir eigentlich bringen und ja, die drei Sachen, die könntest du mir eigentlich immer bringen. Every visit. Ciao. So läuft das nämlich in der heutigen Zeit. So, wir haben ja da einen Übergang gemacht gehabt, vor langer, langer Zeit einmal, weil ich ja da Sachen abgebaut habe unter anderem. Und ja, halt irgendwie auch einen kleinen Platz brauchen für meine Felder, dann früher oder später. Ich wollte ja mehr Felder haben. Ich wollte mehr Felder haben. Das ist einfach Tatsache. Da könnte man eigentlich mal schauen, wo möchte ich mich gerne ausbreiten. Ich möchte ja gerne, schau jetzt da oben, schau auch an, schau das schöne Gebiet da oben. Genau da oben werde ich mich ausbreiten. Und zwar so richtig. Oh. An outbreak of measles has occurred. Was sind denn Measles? Ich habe keine Ahnung, was das ist, aber es scheint nicht gut zu sein. Wie sieht es denn da aus? Wir haben da bereits einen Patienten, das ist schon mal positiv, weil wenn er da innen ist, dann steckt er natürlich die anderen da. Aber ich denke, auch das werde ich mir meistern können. Haben wir immer noch 49% und da haben wir noch 64%. Das läuft. Das ist tiptop so. Da könnte ich eigentlich mal, was jetzt da, mal da. Könnte man mal eigentlich so machen. Zack. Dann, wie sieht es denn da aus? Die Schule ist immer noch total überfüllt, das ist gut. Jetzt bin ich gerade am Schauen, das Joist-Zeugs da. Wo haben wir das? Wo? Vielleicht kann ich das irgendwo machen, ich weiß es nicht. Nein, das sicher nicht beim Schneider. Aber vielleicht ist es irgendein Gebäude, wo ich, keine Ahnung, bis jetzt noch nicht so gebraucht habe, weil das ein neues Gebäude ist natürlich. Natürlich ist es ein neues Gebäude. Was? Nein. Da haben wir viel. Nein, das ist schon so ein Ding. Scheiße. Ich habe gehofft, dass das eines von diesen Gebäuden ist, aber anscheinend ja nicht. Da ist wieder so ein Apiary. Building Supply. Building Supplies. Das suche ich da. Das da. Aber wo wird das gemacht? Wo? Okay, weißt du was? Wir machen jetzt das einfach mal so. Sawpit. Sawpit, das müsste das da sein, oder? Jawohl. Da macht es noch das. Gut. Dann haben wir da Smithing and Crafting. Das ist der normale Blacksmith. Dann haben wir da das Shipyard. Der Joiner, den haben wir auch schon. Das ist der, der das Zeug macht. Brickwoods, den haben wir auch schon. Den brauchen wir sicherlich nicht. Die haben wir auch schon. Das ist Glasherstellung. Building Supplier haben wir auch. Melting House, das ist nur für Gold und Silber. Und das ist der für die Statue. Also da ist es nicht. Dann, da haben wir einen Weber. Nein. Das da ist eine Seilerei. Nein. Das ist ein Bettmacher. Der macht eigentlich nur aus Hühnerzeugs. Nein, das da ist es auch nicht. Okay, also. Das ist das leid mir tut, aber ich kann mir jetzt einfach nicht vorstellen. Oh, schau jetzt. Ich wollte doch eigentlich mal wollen, Scheiße. Jetzt habe ich es natürlich schon vergeben. 0. Ha! Schau auch an. Dann machen wir da Piggies rein. Wieso hat es 0 denn? Das verstehe ich jetzt gerade nicht. Jedenfalls kaufen wir als Piggies ein, weil Piggies haben wir, glaube ich, keine momentan. Also 8 Piggies. Für 5000 geht's da noch. Ah, 400 noch irgendetwas, also. Ja, so. Aber was, wie viel noch? 496. Bei 496. Da, du bist doch ernsthaft jetzt. Da, nein, hab ich keinen. Da, 1, Zug. Was? Nein, 20. Nein, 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 1, 1, 1. So. Trade. Gut. So, und jetzt da Pigs und wieso? Hä? Und jetzt mal, wie heißen die? Das sind Herdsman. 20 vor 20. Verstehe ich nicht. Es ist eben auch komisch, dass die so lange da bleiben. Wieso gehen die jetzt nicht da rüber? Wieso? Also jetzt mal, ich verstehe es nicht. Tja, naja, wie auch immer. Der ist ja immer noch da. Da sage ich dem mal, da bringen wir einfach alles. Bam. Tschüss. So. Dann, genau. Joists. Das dämliche Joist-Zeug. Also gut, wisst ihr was? Ich mach's jetzt. In der nächsten Aufnahmepause gehe ich nachschauen, in welchem verdammten Dreckshüttli, dass das Dreckszeug gemacht wird. Wo das Dreckszeug gemacht wird. Dings. Ihr wisst schon. Also da wird wirklich nur Kerzen gemacht. Da wird nichts anderes gemacht als Kerzen. Wer interessiert sich schon für Kerzen? Verdammt nochmal. So. Die bündelt schön, das finde ich gut. Der macht gar nichts, das finde ich fast gut. Aber ich habe doch jetzt gerade alles durchgeschaut. Plants. Flower Beds. Stone Base, was? Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Ist da noch kein Locker? Nein, das ist einfach das kein Zeugs. Destillerie. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das in einer Brauerei wird sein. Das muss doch irgendwo geben. Das ist doch unlogisch. Also, nächste Folge weiss ich's. Nächste Folge wird dann das auch gebaut, dass ja in uns das Zeug Dingsbums Shit Zeug Scheiß. Das geht mir jetzt gerade anders auf den Sack. Ja, komm, schau, machst halt. Wenn du so Freude dran hast. Freude, oh du. Ah, warte jetzt mal. Aha, warte jetzt mal. Jawohl. Ha! Doppel. Was? So, kann man da irgendwo Kohle herstellen? Geht da Charcoal? Nein, geht nur Coal. Scheiße. Das heisst, ich muss Kohlen abbauen. Jungs, ihr habt's gehört. Wir brauchen Kohle. Da können wir da eigentlich sagen, können wir mal 5 weitere rein. So, das Geheimnis vom Joist ist gelüftet. Es war ganz einfach gewesen. Wisst ihr, auf dieser Welt gibt's verschiedene Arten von Menschen. Da muss ich grad husten, so nach geht mir das. Ah, Entschuldigung, ich habe ein bisschen mehr müssen husten. So, also es gibt mehrere Arten von Menschen, verschiedene. Einerseits gibt's die Menschen, die sind ruhig und besonnen. Wenn die an ein Problem herantreten, tun die das überlegt auch angehen. Das heisst, sie tun sich informieren. Und dann gehen sie anfangs an die Arbeit. Dann gibt's die anderen, die sich sagen, okay, das ist etwas Neues, ich probiere es zuerst aus. Und wenn ich nicht weiterkomme, gehe ich anschauen, wie es gemacht wird. Und dann gibt's nochmal andere, die sagen sich, oh, das ist etwas Neues. Werd ich schon schaffen. Und wenn es dann das Problem auch nicht rettet, fängt sich einfach aufregen, aber ohne umzuschauen. So wie die ersten zwei. So, und jetzt könnt ihr euch selber mal vorstellen, zu welchem Typ das ich gehöre, wo ich doch fast näher am Rage Quit bin, jetzt gerade wegen dem Dreckszeug. Aber wir haben es gefunden. Ich habe es gefunden und da bin ich doch sehr stolz drauf. Da bin ich sehr stolz drauf. Ein Bison kostet 1000 Stutz. Hey, was läuft mit dir falsch? Sag mal, was läuft mit dir falsch? Das ist doch nicht normal, so etwas. Das ist doch nicht normal. Wie auch immer. Nein. Aber ja. Gut. Every Visit, jawohl. Gut, und tschüss. Wir haben momentan keinen Stutz. Uns geht alles aus. Und das ist nicht lustig. Wir werden bald Hunger leiden da. So sieht es nämlich aus. Wir hätten zwar jetzt 7, dann würde ich sagen, machen wir die Fischerei. Tun wir die Fischerei wieder aufmachen. 8 Stück. 5 Mal für den Anfang. Und sobald wir mehr Leute haben, werde ich dann die restlichen auch noch in die Fischerei eingebunden. Ich könnte schnell die Schule ein- und ausschalten, damit wir mehr Arbeiter haben. Aber natürlich möchte ich schon gerne gebildete Arbeiter haben. So, mal schnell Tee trinken. Geht nichts Besseres. So. Drei. Ja, ich warte bis 5. Komm, ich warte bis 5 und danach natürlich ich den restlichen Fischer auch noch zuweisen. Aber wie wir ja wissen, die Fischer geben recht viel Nahrung. Das sollte also kein Problem sein. Und zusätzlich, jetzt müssen wir wirklich sparen, nämlich, würde ich sagen, tun wir doch da mal. Was? Sonst geht es noch gut. Gut, Bienenwachs, das ist in Ordnung, wenn wir da einen Bienenwachs haben. Das macht ja nichts. Bone Meal macht auch nichts. Dann, wie sieht es da aus? Chocolate. Kaffee haben wir. Cotton. Was? Leather, das ist in Ordnung. Milch ist in Ordnung. Milch sollten wir auch sonst noch genug haben. Scotch. Schafft da überhaupt jemand? Ja, sie arbeitet, aber langsam. Sehr, sehr langsam. Ja, der Rest ist in Ordnung so. Einfach, dass wir das Essen nicht da drin haben. Das wäre dann schon sehr schade eigentlich. Jetzt ist die Frage, ich möchte gerne da die, was soll ich das wirklich machen? Nein, ich habe die nötigen Kräuter nicht dazu, fällt mir gerade ein. Aber das da würde ich gerne machen. Und für das brauche ich tatsächlich eine Mauer. Nein, so habe ich es wollen. So. So. Die Insel am Kai, die Brücke am Kai, was? Das läuft. Was haben wir denn da? Wir haben da einen Wharf and Ship. Ja, du, das kann noch dauern, gell, bis wir dort sind, aber es läuft. So, wie sieht es da aus? Kohle wird geschäffelt, das finde ich wunderprächtigstens, finde ich doch das. Das heisst, im Grunde genommen müssen wir jetzt da schon von diesen Joist-Dinger haben. Oh, das schafft natürlich niemand, ist ja logisch, gell. Machen wir halt zwei, so. Was? Ah ja, mach mal, das ist richtig. Wo haben wir da die Schmiede? Der Blacksmith. Da. Oh, 6. Ja. Und die Fischerei natürlich, haben wir gesagt. Sehr wichtig. Sonst verhungern wir. Zack. Und gut, das ist nicht zumachen. Nicht zumachen, gut. Muss ich mir auch selber sagen, damit ich, ja, ihr wisst schon, nicht reinschiessen und so. Okay, was uns der Trader da bringt, das sehen wir beim nächsten Mal. Ich wünsche euch bis dahin eine wunderschöne Zeit. Habt einen schönen, aber der Mine.